Hallo und herzlich willkommen zu meinem 1000 Euro Gaming PC Bild. In diesem Video möchte ich dir zeigen, wie ich den PC zusammengestellt habe, wie ich ihn zusammengebaut habe und am Ende sehen wir mal, wie er sich in den Benchmarks so schlägt. Also viel Spaß beim Ansehen. Die Komponenten. Als Mainboard kommt hier das MSI Z170A Pro Mainboard mit dem Z170 Chipsatz und dem 1151 Sockel zum Einsatz. Dies unterstützt DDR4 3200 und hat 4 USB 3, 2 USB 2, 6 SATA 6 und je einen DVI, ein VGA und ein DisplayPort-Anschluss. Des Weiteren haben wir hier 2 PCI 3.0 x16 und einen M.2 Slot. Als CPU kommt hier der Intel Core i5 6600K zum Einsatz. Das ist ein Quad-Core-Prozessor mit einem Basistakt von 3,5 und einem maximalen Turbotakt von 3,9 GHz. Dieser besitzt einen freien Multiplikator und kann problemlos übertaktet werden. Für genügend Kühlung sorgen ein Be Quiet Pure Rock und 5 Gehäuselüfter. Dadurch bleibt das System ziemlich kühl und trotzdem ziemlich leise. Des Weiteren habe ich hier 16 GB HyperX Fury DDR4 2133 RAM und eine 256 GB HyperX SSD verbaut. Als Datenspeicher kommt hier eine Western Digital Blue mit 2 TB zum Einsatz. Für genügend Gaming Power sorgt eine GTX 1060 aus dem Hause Pellet. Diese besitzt 6 GB GDDR5 RAM. Mit genügend Strom wird das Ganze durch ein modulares 500 Watt Be Quiet Pure Power 9 Netzteil versorgt. Die ganze Technik findet dann im Bitphoenix Pandora Core mit Seitenfenster Platz. Dies wurde mir freundlicherweise von Case King zur Verfügung gestellt. Jetzt siehst du den Zusammenbau im Zeitraffer. Wenn dich der Zusammenbau nicht interessiert, guck einfach in die Videobeschreibung, dort findest du einen Link zum Überspringen des Zusammenbaus. Wundert euch bitte nicht, dass das Mainboard im Video anders aussieht. Ich hatte einfach ein falsches gekauft mit einem B150 Chipsatz, aber jetzt habe ich das MSI Z170A Pro. Aber jetzt viel Spaß mit dem Zusammenbau.
Und so sieht der PC jetzt fertig aus. Die Vorderseite ist wirklich sehr schlicht gehalten. Hier kann man sich aussuchen, ob man das Bitfinex Logo aufkleben will oder nicht. Auf der linken Seite sieht man das schöne große Seitenfenster. Durch das sieht man gleich die schöne Hardware, die ich in meinem Fall noch mit einer LED-Beleuchtung versehen habe. Auf der Rückseite befinden sich dann noch die ganzen Anschlüsse vom Mainboard und der Grafikkarte. Hier gibt es coolerweise noch einige Kabelführungen, mit dessen Hilfe man die Kabel besser organisieren kann. Aber schauen wir jetzt mal, wie sich der PC in den Spielen und Benchmarks schlägt. Your reflection in my wine glass. It's when I look away. Can't stand and think about losing your fine ass. How the fuck I let you slip away? Life for the party, but I'm dead inside. Kill my vibes, it was genocide. Hard to act like I've been alive. I'm trying to find where I identify. One time for the girl that got away. 2 times for the bub I'm about to spray. 3 times for the power that I pray to. Are you up there? Can you hear me? I know I fucked up. It's clear, see, I'm 22, but I don't act like it clearly. And all this shit is a mirage. I'm just rapping for a cause. The life, the fame, the life's the game. We break the laws, don't like to change. Wanna win you back, but I hate to lose. I know that you're the one, but it's hard to choose. Too much whiskey in my red cup. Remember first day you wouldn't give it up. Aber kommen wir jetzt zu meinem Fazit. Ich bin absolut zufrieden mit dem PC, weil er sich super zum Gaming und zum Videoschnitt eignet. Des Weiteren sieht er meiner Meinung nach sehr cool aus und bleibt auch immer schön leise. Die Links zu den verwendeten Produkten findet ihr in der Videobeschreibung. Jetzt würde ich mich noch sehr über Feedback in den Kommentaren freuen. Gerne könnt ihr auch ein Like und ein Abo dalassen. Wir sehen uns im nächsten Video. Bis dahin, ciao! It's going down. Let's drink coffee, watch passerbys, and prove to you I'm not the average guy. It's just my flaws that they magnify, and when it's real, you don't have to try.